Nennt mir die Arten, die Arten, die Arten, nennen mir die Arten, die Arten des Meeres. Es sind polyphera, sylterata, hydmonzoas, kifros, vandanoff, vunder, prüe, zoon, drei. Weiter gibt's kein Arte von Mollusken, Kastopoder, Achtopoder, ich in der Dama sind natürlich auch dabei. Los, alle mitsingen! Oh, die Flossen an dem Fischbach zwisch-wisch, zwisch-wisch-wisch, zwisch-wisch-wisch. Und jetzt nur die Mädchen. Oh, die Algen sind kohl, die Algen sind toll mit den Strahlen der Sonne, fressen sie sich drauf. Nächster Halt, der Abgrund. Na dann, Kinder, erforscht mal die Gegend, aber bleib nur ja in der Nähe. Oh, stromalitische Cyanobakterien. Hier befindet sich ein ganzes Ökosystem in einem mikroskopisch kleinen Teilchen. In dieser Bakterie sind so viele verschiedene Paare wie Sandkörner im Ozean. Und jetzt alle im Chor. Es sind Porifera, Söderata, Hydrozoa, Skifozoa, dann noch den Ufora und der Brüozoa.